ist es zu spät. Kollaps, wir kollabieren, das ist der Untergang. Du musst es akzeptieren, es gibt keinen Neuanfang. Kollaps, wir kollabieren, die Mauern stürzen ein. Kollaps, wir kollabieren, das wird das Ende sein. Das Ende sein. Das wird das Ende sein. Symptome, Omenzeichen hast du ignoriert. Meere aus Trümmern und Leichen haben dich nicht alarmiert. Jeder Wink und jede Warnung und all die Prophezeiungen, jede noch so dunkle Ahnung, Schändungen, Entweihungen. Du wolltest nichts davon sehen. Und jetzt hilft dir auch kein Flehen. Kollaps, wir kollabieren, das ist der Untergang. Du musst es akzeptieren, es gibt keinen Neuanfang. Kollaps, wir kollabieren, die Mauern stürzen ein. Kollaps, wir kollabieren, das wird das Ende sein. Das Ende sein. Das wird das Ende sein. Kollaps, Kollaps, wir kollabieren. Kollaps, Kollaps, das wird das Ende sein. Wir kollabieren, das wird das Ende sein. Kollaps, Kollaps, wir kollabieren. Kollaps, Kollaps, das wird das Ende sein. Are you willing to sacrifice your individuality to become one of the many? The digital gods have arrived and demand your sacrifice. Obey to the system. They wanna hold your mind is the land to invade. Your mind is the land to detect. Selling the truth is their business. Then we buy disorder. Violent disorder.
Does someone else? The generations
ruim de roda. Hoje eu confirmei. Puta que lá dentro. Caraca, mano. Tô tentando mandar mensagem, precisando ligar pra você. Não. Aí pronto. Ah. Sou macho. Sou macho. A menina e o namorado. A menina pilotando. Numa Phaser 250. Ela olhou assim. Falei pra ela, vamos, vai ficar na pousada? Ah, vamos, tá, daqui a pouco. Ah, não, vou seguir. Beleza. Eu vi ela virando pra cá. E eu tava indo pra pousada. Eu não vou ficar atrás, né, mano? Quem disse que não vi nem o cheiro da menina? Ô, burro desapareceu, malandro. Ela com o rapazinho. E ela com o rapazinho na garupa. Tá chovendo muito? Muito. Caramba, mas muito. Eu levei 1 hora mais ou menos pra ir de Barra Mansa a Leeds. Caralho.